Interlaken, Ende März 2021. Für 2 Zugtickets bucht mir der Automat 200 € ab. Wo wir hinfahren, lässt sich also leicht erraten. Aufs Jungfraujoch. 3 Tage bestes Skihochtourenwetter sind angesagt. Und auf der Concordia-Hütte haben sie kurzfristig noch einen Platz für uns. Also zumindest für eine Nacht. Jungfrau, Großgrünhorn, Finsterahorn, Fischerhörner. Wenn uns zumindest 2 davon gelingen würden, dann passt es schon. Und die Gleitschirme haben wir auch im Rucksack. Hoffentlich sparen wir uns die Rückfahrt mit der Bahn. Die ist nämlich gar nicht ohne. In der neuen Eiger Express-Gondel wird man mit dramatischer Musik quasi mitten in die Eiger Nordwand versetzt. In 5 verschiedenen Sprachen. Am Jungfraujoch heißt es Augen zu und durch. Unser Paradies liegt hinter dem Stollenloch. Wir steigen in die Bindung und lassen den Vergnügungspark schnell hinter uns. Dass die Schwinger über den Jungfrau-Vieren runter die einzige Skiabfahrt bleiben wird, das ahnen wir noch nicht. Vor uns liegt da schon der Gipfelaufbau der Jungfrau. Und da überlegen wir, ob wir Ski und Schirm bis ganz zum Gipfel mitnehmen sollen oder lieber da im Rottalsattel lassen. Als Startplatz mit Ski schaut es nämlich schon ziemlich perfekt aus. Wir entscheiden uns für Zweiteres. Außerdem fallen dann die letzten 300 Höhenmeter ohne Rucksack leichter. Es ist ja schon ordentlich zum Schnaufen, so von 0 auf 4000. Und immer wieder schräg, wenn man mit einer Bahn so weit auffahren kann und so schnell ins Hochgebirge eintaucht. Da brauchen auch mein Kopf und meine Gedanken immer ein bisschen Zeit zum Akklimatisieren. Oh yeah, da kommt Herzli. So geil. Voll der geile Flug. So eindrucksvoll, ja. Ja, gut, dass es ja ruhig war. Ja, mega ruhig. Da jetzt. Da hinten oben landen war cooler gewesen. Ja. Vom Landebier auf der Concordia-Hütte trennen uns jetzt nur mal noch 500 Sprossen und Stufen. Dass die Gletscher schmelzen, das kriegt man da hautnah zu spüren. Fast jedes Jahr müssten die Leitern nach unten hin verlängert werden. Gut, dass wir heuer da sind. Nächstes Jahr wird es sicher noch länger. Schau, Ende in Sicht.
Auf der Hütte fühlen wir uns vom ersten Bier an pudelwohl. Das ganze Team ist so freundlich. Und der Stefan, der Hüttenwirt, gibt uns auch gleich noch den Sack Wäscheklammern, damit wir unsere Susis zum Trocknen aufhängen können. Außerdem sind morgen noch 2 Plätze frei geworden, sagt er uns. Wenn wir wollen, können wir also gern noch eine zweite Nacht da bleiben. Perfekt. Wir legen unsere Schirm sauber zusammen, weil hoffentlich können wir es morgen am Großgrünhorn wieder brauchen. Sechs in der Früh. 500 Stufen oben und los geht's. Wir nehmen den Aufstieg übers Grüneckhorn. Und mit der Idee sind wir an einem Tag wie heute natürlich nicht allein. Übers Grüneckhorn, das ist echt ein genialer Grat. Super Aussicht und mit ein paar gutmütige Kletterpassagen gewürzt. Ja, im Sattel zwischen Grüneck und Großgrünhorn schaut es wieder nach einem super Startplatz aus. Und den Gipfelaufstieg genießen wir wieder ohne Rucksack. Ich bin echt positiv überrascht, dass das Großgrünhorn so ein schöner Aussichtsberg ist. Und dass der Wind jetzt zum Mittag wieder perfekt ansteht. Ja, natürlich war Skifahren auch eine verlockende Option gewesen, aber da sind so viele Gletscherspalten. Es ist viel zu gefährlich. Sogar unser Boxsack hat er freut. Naja. Cheers auf den zweiten Schluck in der wahnsinnig schönen Szenerie. Während der Andi und Stefan meinen Skischuh reparieren, kommt ein Anruf, dass eine Gruppe doch nicht kommt. Schlecht für sie, aber gut für uns. Somit sind wir am nächsten Tag um 6 in der Früh schon in der Grünhornlücken am Weg zum Finsterahorn. Stimmt, eine zweite Skiabfahrt haben wir schon noch gehabt. Aber die ist uns nicht in Erinnerung geblieben. Es ist nur ein Kratzen über den gefrorenen Schnee. Und die ganze Zeit denken wir uns, hoffentlich können wir da zurückfliegen, kommen über die Grünhornlücken drüber und ersparen uns damit den Gegenanstieg. Bei dem Wind sind wir aber da gar nicht so zuversichtlich. Der ist nämlich gerade viel stärker als erwartet. Naja, und wenn wir nicht fliegen können, dann ist es auch nicht tragisch. Weil aufs Finsterahorn, da wollte ich immer schon mal rauf.
ganz für uns allein den Gipfel. Und die Aussicht? Und der Wind ist auch weniger geworden. Moment, was war das jetzt? Alles gut? Okay, super. Bin ich blöd. Ich hab vergessen, meinen Skischuh zu fixieren. Und schon beim ersten Muggel hat's mich hingesetzt. Wahnsinn, jetzt ist sie das wirklich ausgegangen über die Grünhornlücke. Und jetzt dürfen wir da wirklich schon die Nachmittagssonne auf der Hüttenterrasse genießen. Ob uns morgen der Wind auch nochmal so in die Karten spielt? Dann können wir nach Grindelwald ins Tal fliegen. Bis spät am Abend checken wir die Wetterberichte und schauen, wo wir am besten starten könnten. Unsere Wahl, die fällt auf die Fischerhörner. Lang müssen wir noch im Schatten gehen. Aber im Fischersattel erreichen uns dann die Sonnenstrahlen. Den Rucksack und die Ski, die lassen wir da. Zu den 2 Fischerhörner ist nicht leid. Zuerst aufs große Fischerhorn, Appenzeller Bärli-Fieber. Danke. zurück in den Sattel und nur kurz aufs hintere Fischerhorn. Und dann wird's spannend. Und? Wie sieht es dir an? Ja, schau mal. Bin schon nervös. Und so ist, wir haben 1,2 Kilometer und 260 Meter Höhendifferenz. 50, ja. 4,7 oder so Gleitzahl. Das heißt, wenn wir normal mit einem 5er fliegen, sind wir drüber. Und eigentlich müssten wir mehr haben. Aber schau, es ist nicht recht hoch, gell? Dann guten Flug, Schatz. Danke. Ja. Tja, sollen wir jetzt so machen. Dann ging das mit Starten leichter.
wegfahren und laut nachhören und hinter mir noch das Fenster nachhören. Und den Grendelwald unten haben wir sogar noch einen Schnee zum Landen. Unglaublich! In der Mitte lege ich gerade. Schöner, ruhiger Meterflug. Voll. So ein geiler ruhiger Flug. Bist du des Wahnsinns. Wow. Boah, das war jetzt echt so eindrucksvoll. Boah, geil.